Para todos los enamorados del Irish y del tesoro literario que posee, hemos seleccionado siete cuentos de autores reconocidos narrados en Irish. Incluye la biografía de cada autor y un breve resumen del cuento en español. Itzhok Leibush Perez. Nació en Zamos, Polonia, en mayo de 1852 y falleció en abril de 1915 en Varsovia, donde fue enterrado con grandes honores. Es una de las figuras más influyentes de la moderna literatura Yiddish y ejemplo de muchos escritores de su época. En sus obras, describió con maestría los diferentes aspectos de la vida judía, tanto en la gran ciudad como en los pequeños pueblos. El rol de la mujer judía, las dificultades, costumbres y necesidades del pueblo. En ocasiones, transportó a sus personajes a un pasado lejano, ubicándolos en la fantasía de los cuentos populares, luchando siempre por un mundo mejor. A continuación escucharás el cuento Oibnicht noch Eger, sino más alto aún. Durante el tiempo de Sliges, el rebe de Némiro desaparecía cada mañana, y sus feligreses afirmaban que subía al cielo para pedir por ellos. ¿Qué descubrió un desconfiado Lidvak al buscar el paradero del rebe? der nämir over rebe fleg jeden fri morgen in zeit vom sliches war verschwunden werden sein stub is gewen offen un kein lebe diker mench is dort nicht gewen wuken sein der rebe hom um sich menschen gefregt mis tome himmel Also hat der Eulen getracht. Einmal ist angekommen in Stott a Litwack. Hat er sich ausgelacht von den Iden, gewiesen in sein Gemorre, als er viel um euch Rabbeinu hat nicht gekannt, er aufgehen in den Himmel. Und es ist geschehen. demselben Vernacht hat sich der Litwack hereingegangen in Rebens Zimmer. Er hat sich a weggelegt unter dem Rebens Bett und gewahrt. Er hat gemusst sehen, was der Rebe tut, es liegt es Zeit. Schon vertog, hat er gehört, wie mir klappt zu sliches. Der Rebe hat gehalten in ein Krächzenfarkolisroel. Der noch hat der Litwa gehört, wie die Betten in heus heben und skrippen, rechinen. Er hört einiges Wort. Wie mir geht da aus vom Stub? Es wird weiter still. Und finster. Wenn der Litwak ist geblieben allein mit dem Reben, hat er Mäure gehabt, eine Kleinigkeit, schliches Zeit, Fahrtag, allein ist du mit ihm. Er liegt unter dem Bett und wart. Noch ein paar Minute Minuten, sieht er, als der Reben nimmt er von Schafe a Beckel, mit peurische Kleider, Laimtene hoisen pantalones de lino, a futerner mantel, a grossen futern hitl, un sombrero y un abrigo de piel un de rebe tut es on. Fun de mantelskeschene geitarois anet fun a strick. De rebe geitarois der lidback noch ihm. Auf vom Weg in Gas se der Liedwag, als der Rebbe nimmt Hack und, und geht Stub. Die Gassen seien noch dunkel. Mehr härter geschrei von Sliches oder kranker Krächt. Der Rebbe geht. Und der Liedwag noch ihm. Bis me geht er Der Stadt steht der Weldel im Boske um beide gehen herein in den Noch 30-40 Tritt, der Rebe stellt sich hoch bei einem bemel und hebt und schlägt den Bemel mit dem Hack. Bisslich weiß fällt das Bemel. der Rebe spalt, Korta, auf kleines Holz und mach da Er trug den Windel atado auf die Plätze und geht zurück ins Stotterrein. Noch etliche Minut, stellte sich hob bei an ohren Heisel und klappt im Fenster. Wer ist? Ja, ich. Do oh, ja wer ich Vasil Was willst du Vasil Ich verkaufe Holz sehr billig und er geht herein in Stub Der Liedwag gambet sich euch herein und er sieht a kranke Idene liegt im Bett verwickelt mit Schmattes und sie sagt mit bitter Bitterkohl, Käufen, wo hab ich an Orme mone Geld zu käufen? Ich will dir borgen, sechs Groschen nicht mehr. Von wannen will ich dir batson Sei nicht kein Narr, Du gläbst nicht in Gott. Er wird helfen. Und wer wird machen dem Feier? Mein Sohn ist in Arbeit geblieben. Und ich kann das nicht tun. Ich will es tun. Wenn der Rebbe hat eingelegt das Holz in den Ofen, hat er eine ungeheime Stille gehalten, sagen es Also, bis es hat sich ausgebrennt hat. Von dem Moment an ist der Litwak geworden an Nemirover Josit. Nachdem euer fleck der zählen als der Nemirover Rewe verschwindet sich und flittert in den Himmel rein, fleck schon der Litwak nicht lachen. Nur sorgen stiller heid heut nicht noch hecher